درود و عرض احترام خدمت دوستان عزیز و مهربان، یاران پرمهر و محبت کانال یوتیوبی یادگیری. امروز 1 می سال 2020 هست. دیشب خانم مرکل سخنرانی کاملی داشتن در مورد برچیده شدن شماری دیگر از محدودیت ها و امروز ما تو این اخبار مسلما ریز به ریز در موردش صحبت میکنیم و برای کسانی که علاقه دارن صحبت ایشون رو مو به مو بشنون و گراماتیک یاد بگیرن، صحبت کردن آلمانی یاد بگیرن، تا چند ساعت دیگر مو به مو این رو آپلود خواهم کرد. دوستان عزیز، امروز 1 می سال 2020 هست و روز کارگر، و با توجه به اینکه الان توی ایران و افغانستان کارگرهای زیادی تحت فشار اقتصادی شدید هستن، اینجا دوست دارم به نوبه خودم از شما هم خواهش کنم تا اگر میتونید برای کارگرها، برای کسانی که واقعا تحت فشار هستند، در ایران پولی ارسال کنید. هر کاری میتونید بکنید. واقعا ما میدونم مردمی هستیم که عشق داریم به هم دیگه. دوست داشتم یک زنگی توی گوش شما هم بزنم. امروز روز مهمیه، این اقشار رو دریابیم، دوستشون داشته باشیم. دوستان عزیز، همون جوری که دارین توی متن میخونین، قراره که محدودیت هایی که در کشور آلمان هست کاسته بشه. خانم مرکل دیشب در صحبتی که با رؤسای دولت های ایالتی آلمان داشتن و صحبت هایی که کردن با توجه به کاهش نرخ ابتلا و فوتی ها، یک سری تصمیم های دیگه گرفتن که توی این مبحث با هم دیگه میپردازیم. مهم اینه که خانم مرکل این بار گفتن که با توجه به اینکه استانهای مختلف تصمیمات مختلف میگیرن، این بار تصمیممون کلی هست، استانهای دیگه نمیتونن برای خودشون تصمیمهای مجزا بگیرن، این تصمیم برای کل آلمان فراگیر هست. خب میخونیم که تا تاریخ 31 آگوست جشنهای بزرگ، مراسمهای ورزشی، جشنهای قومی، کنسرتهای بزرگ، فستیوالها، جشنهای خیابانی و کیرمسها ممنوع خواهد موند. فعالیتهای کوچکتری مثل مسائل فرهنگی، موزه ها، گالری ها، نمایشگاه ها، باغ وحش ها، پارک ها یا هم بوتانیش گارتن ها و همینطور پارک بازی بچه ها میتونن سر بگیرن از نوع کارشون رو. همچنین مراسم مذهبی که در کلیساها و مساجد و کنیساها و همه اینها برگزار میشه امکانش هست، با توجه به اینکه اونها باید کانسپت هایی داشته باشن برای مسائل بهداشتی، مثلا هر 3 صندلی اجازه داره یک نفر بشینه یا همچین چیزهایی. قسمت مهمی دیگه که برای ماها هست مسلما بازگشایی مدارس و مهد کودک ها و فعالیت های ورزشی مربوط به اونها هست، که گفتن که باید کانسپت های وزارت فرهنگ، وزارت جوانان و وزارت ورزش رو تا 6 می روی میز بگذارن، دقیق بررسی کنیم و ببینیم کی میتونیم اجازهش رو بدیم. و همینطور در آخر صحبت گفتن که با توجه به اینکه مشاغل دیگه ای هم مسلما توی آلمان وجود داره و ما میخوام به اونها هم یک پرسپکتیو یا یک دیدگاهی بدیم، مثل رستوران ها و توریسموس و فعالیت های فرهنگی دیگه، برای اونها تا هفته آینده قبل از 6 یک اعلامی میکنیم که کی میتونیم در مورد اونها هم تصمیم گیری کنیم. در واقع جملهش یکم پیچیده هست، ولی مفهوم این که به زودی برای اونها هم تصمیمات جدی و مهمی گرفته خواهد شد و احتمالاً تا 6 می برای اونها هم اعلام خواهند کرد. در مورد گشایش های بیشتر که نوشتم تا 1 هفته دیگه، منظور همین هست که تا 6 می برای رستوران ها و گاسترونومی ها و توریستی ها و فعالیت های فرهنگی دیگه که مثلا بتونن خب مردم دیگه هم کسب درآمد کنن و زندگیشون رو بچرخونن. خبر مهم دیگه ای که من خودم خیلی بهش مفتخر هستم در مورد کانالم این هست که من تونستم با بخش رسانه‌ای دولت آلمان، بوندسرگیرونگ، مکاتبات ایمیلی داشته باشم و ازشون اجازه رسمی دارم الان که من این ویدیوها رو بتونم توی ویدیوهای خودم استفاده کنم. به خاطر همین این تکه از صحبت خانم مرکل رو من برای شما توی کانالم ویدیو الان اضافه میکنم. آخر ویدیو شما میتونید صحبتهایی که من الان دقیقا گفتن رو از زبون خانم مرکل هم بشنوید. دوستان عزیز، یک بار دیگه در آخر میگم، اگر میتونید کارگری، مستخدمی، کسانی که واقعا الان درآمدشون به صفر رسیده در ایران دریابید، با یک کمک ناچیز 50 یورویی ما میتونیم به یک خانواده برای 1-2 ماه کمک کرده باشیم و اینها قلب ما رو آروم میکنه، قلب خداوند ما رو خوشحال میکنه. شب خوبی، روز خوبی براتون آرزو میکنم. دوستدار همیشگی شما یادگیری، خداحافظ.
Heute stand im Zentrum noch einmal das Bekenntnis, dass wir Großveranstaltungen bis zum 31. August nicht werden zulassen können. Das wird etwas spezifiziert: größere Sportveranstaltungen, Volksfeste mit Zuschauern, größere Konzerte, Festivals, Dorf-, Stadt-, Straßen- und Wein- und Schützenfeste und Kirmesveranstaltungen. Und diese werden also auch noch für längere Zeit untersagt bleiben müssen. Ich möchte mich bei den Kirchen- und Religionsgemeinschaften bedanken, die ein hervorragendes Konzept vorgelegt haben. Hier liegt die Verantwortung bei den Ländern, aber es wird unter den Maßregeln, die dort ausgearbeitet wurden, gemeinsam ausgearbeitet wurden mit den Kirchen- und Religionsgemeinschaften, wieder Gottesdienste geben können. Wir haben uns entschlossen, mit Auflagen auch Spielplätze wieder öffnen zu können. Das werden die Länder auch im Einzelnen dann entscheiden. Und unter Auflagen auch die Kultureinrichtungen wie Museen, Ausstellungen, Galerien, Gedenkstätten oder zoologische und botanische Gärten. Wir werden am 6.5. dann die Konzepte der Kultusminister, Jugendminister und Sportminister auswerten und sehr klare Entscheidungen fällen, in welcher Folge und in welcher Art und Weise Schule, Kita wieder möglich sind und auch unter gegebenen Bedingungen natürlich bestimmte sportliche Betätigungen. Und wir haben darüber gesprochen, dass wir natürlich auch anderen Branchen Perspektiven geben sollten. Und deshalb werden die zuständigen Fachministerkonferenzen beauftragt, bis zu der Konferenz, die auf den 6. Mai folgt, da haben wir das Datum noch nicht genau festgelegt, dann auch Perspektiven und Rahmenbedingungen für die schrittweise Öffnung von Gastronomie und Tourismusangeboten und für die weiteren Kultureinrichtungen vorzubereiten. Immer vorausgesetzt natürlich, dass das Infektionsgeschehen das zulässt. Wir haben heute die Arbeitslosenzahlen gehört und die Zahl der Menschen, die in Kurzarbeit sind. Wir wissen, dass es tiefgehende wirtschaftliche Auswirkungen gibt, die wir versuchen abzufedern. Trotzdem natürlich sind sie mit großen, großen Härten für Beschäftigte, für Inhaber von Unternehmen, für Selbstständige und viele andere verbunden. Und deshalb haben wir diese Dinge im Blick. Aber ich bin der festen Überzeugung, auch die Interessen der Wirtschaft, auch die Interessen der sozialen Kontakte verfolgen wir dann am besten, wenn wir einen Blick darauf werfen, dass wir Schritte vorangehen können bei dem Zulassen von mehr Kontakten, aber nicht wieder zurückgehen müssen. Und deshalb bleibt Vorsicht das Gebot und die Einhaltung der Hygienemaßnahmen auch. Ja, meine Damen und Herren, die Regierungschefs und Chefinnen der Länder und ich haben wieder einmal über die gewaltigen Herausforderungen beraten, vor die die Corona-Pandemie ja alle Bürgerinnen und Bürger, aber auch alle Ebenen unseres föderalen Landes gestellt haben. Und eine Herausforderung ist das, für die es ja keinerlei Vorlage gibt, keine historischen Erfahrungswerte, und in der wir dank der Arbeit der Wissenschaftler jeden Tag dazulernen, aber eben auch lernen müssen. Ich bin sehr froh, dass wir diese Beratungen jetzt sehr regelmäßig, etwa immer alle 14 Tage, durchführen. Sie helfen uns, gemeinsam vorzugehen. Sie helfen uns, Beschlüsse im Sinne einer gemeinsamen Strategie zu fassen. Aber natürlich sind wir ein föderales Land, das heißt, es gibt regionale Abweichungen. Und das wird auch angesichts regionaler Unterschiede in einem Land wie Deutschland immer so sein. Aber ich glaube, es ist im Interesse der Menschen, der Bürgerinnen und Bürger, dass es für ganz Deutschland eine Strategie gibt und eine Zielsetzung bei dieser Pandemie. Und ich möchte deshalb dieses Ziel noch einmal wiederholen, dass weder ein Medikament noch einen Impfstoff gegen dieses Virus gibt, geht es immer darum, die Ausbreitung zu verlangsamen, und zwar so weit zu verlangsamen, dass unser Gesundheitssystem, unsere Krankenhäuser die Zahl der Schwererkrankten, Corona-Erkrankten bewältigen kann und jedem Patienten die bestmögliche medizinische Versorgung geben kann. Das ist uns bis jetzt gelungen. Wir alle haben zusammen in den letzten Wochen viel erreicht. Und ich möchte noch mal allen danken, die dazu beigetragen haben.
Entweder indem die Regeln befolgt wurden und werden, indem Einschränkungen von den Menschen auf sich genommen wurden, eigene Interessen für das Wohl aller immer wieder hinten angestellt wurden. Viele tun das weiter und ich bitte auch alle, es weiter zu tun. Aber ich möchte heute den Dank erweitern, und zwar auch auf all diejenigen, die bei dem Hochfahren unseres öffentlichen Lebens von Wirtschaft, von sozialen Bereichen und öffentlichem Leben, die sich darüber Gedanken machen, wie das geschehen kann. Und es beeindruckt mich sehr, wie Branche für Branche, Lebensbereich für Lebensbereich Konzepte erarbeitet werden, die mit viel Liebe zum Detail genau auf die wichtigen Dinge achten, die ja bei der Bekämpfung dieses Virus so entscheidend sind, nämlich Distanz zu halten, sich zu schützen, Masken zu tragen, ob das im Arbeitsschutz ist oder aber auch im gesellschaftlichen Leben. Und diese umsichtigen Arbeitsschutzkonzepte mit Abstands- und Hygieneregeln oder die Vorschläge der Kultusministerkonferenz, der Jugendministerkonferenz, die Vorschläge der Religionsgemeinschaften, die wir jetzt alle gesehen haben, sind ein Beispiel dafür, wie sozusagen der zukünftige Alltag unter den Bedingungen der Pandemie gestaltet wird. Und das geht sehr, sehr gut voran. Wenn diese Konzepte dann ausgearbeitet sind, dann bleibt es jeweils natürlich die Verantwortung der Politik, zu entscheiden, wann es wieder losgehen kann. Und das sind schwierige Entscheidungen, das sind schwierige Abwägungen. Da gibt es auch keinen Automatismus, sondern wir müssen jedes Mal vorsichtig auf die Gesamtlage blicken. Und immer wieder haben wir die große Verantwortung, alles, was wir in unserer Macht haben, zu tun, damit es keinen Rückfall in eine schwierigere Phase gibt, sondern dass wir Schritt für Schritt vorankommen. Wir haben es ja bis jetzt geschafft, die Dynamik der Ausbreitung des Virus zu bremsen. Und das muss auch wieder weiter unser Leitgedanke sein, zumal uns die Wissenschaftler der führenden Wissenschaftsorganisationen hier ja auch immer wieder sagen, dass wir daran arbeiten sollen und müssen, die Zahl der Infizierten, auch wenn sie heute schon viel geringer ist, noch weiter nach unten zu bringen. Und es geht vor allen Dingen auch darum, dass wir die Infektionsketten nachvollziehen können. Hier hat der öffentliche Gesundheitsdienst Hervorragendes geleistet. Und ich möchte mich auch bei allen Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern dieser öffentlichen Gesundheitsdienste ganz herzlich bedanken. Sie haben sozusagen wirklich viel von unserer Zukunft im Augenblick in ihrer Hand. Und deshalb haben wir sie auch unterstützt und gestärkt. Jede Lockerung der bisherigen Einschränkungen führt natürlich dazu, dass Menschen sich wieder mehr in der Öffentlichkeit bewegen, einander mehr begegnen, dass Innenstädte und auch Verkehrsmittel sich füllen. Und deshalb müssen wir die notwendigen Auswirkungen auf mögliche Neuinfektionen ständig im Blick behalten. Und ich glaube, da sind sich Bund und Länder auch einig. Das kommt auch in unserem Beschluss zum Ausdruck. Es bleibt also unbedingt notwendig, dass wir diszipliniert bleiben, dass wir den Sicherheitsabstand wahren und die Hygieneregeln einhalten. Wir werden bei allen kommenden Maßnahmen auch immer wieder gut abwägen. Was bedeutet das gesundheitlich? Was hat das für den sozialen Zusammenhalt unserer Gesellschaft an Auswirkungen? Und was sind vor allen Dingen auch die wirtschaftlichen Aspekte? All das muss sorgsam miteinander abgewogen werden. Und wir wissen, und das haben wir heute auch zum Ausdruck gebracht, sollte die Kurve der Infektion wieder steiler werden, dann müssen Bund und Länder auch so aufgestellt sein, dass wir das frühzeitig bemerken, dass wir also ein Warnsystem haben und gegebenenfalls auch bereit sind zu reagieren. Ich bin sehr dankbar, dass wir uns darüber einig sind. Deshalb waren die heutigen Beratungen ein Zwischenschritt, denn die 12 bis 14 Tage, die es ja dauert, bis wir wissen, was das Ganze für Auswirkungen auf unser Infektionsgeschehen hat, diese Tage werden erst am 6. Mai vorbei sein, wenn wir uns an die Öffnung von Geschäften erinnern. Deshalb werden wir auch nächste Woche bereits wieder tagen. Und deshalb haben wir heute einzelne Beschlüsse gefasst. Aber wir werden vor allen Dingen in der nächsten Woche noch mal ein weitergehendes Paket verabschieden. Heute stand im Zentrum noch einmal das Bekenntnis, dass wir Großveranstaltungen bis zum 31. August nicht werden zulassen können. Das wird etwas spezifiziert, größere Sportveranstaltungen, Volksfeste mit Zuschauern, größere Konzerte, Festivals, Dorf, Stadt, Straßen- und Wein- und Schützenfeste und Kirmesveranstaltungen.
Und diese werden also auch noch für längere Zeit untersagt bleiben müssen. Ich möchte mich bei den Kirchen- und Religionsgemeinschaften bedanken, die ein hervorragendes Konzept vorgelegt haben. Hier liegt die Verantwortung bei den Ländern, aber es wird unter den Maßregeln, die dort ausgearbeitet wurden, gemeinsam ausgearbeitet wurden mit den Kirchen- und Religionsgemeinschaften, wieder Gottesdienste geben können. Wir haben uns entschlossen, mit Auflagen auch Spielplätze wieder öffnen zu können. Das werden die Länder auch im Einzelnen dann entscheiden. Und unter Auflagen auch die Kultureinrichtungen wie Museen, Ausstellungen, Galerien, Gedenkstätten oder zoologische und botanische Gärten. Wir werden am 6.5. dann die Konzepte der Kultusminister, Jugendminister und Sportminister auswerten und sehr klare Entscheidungen fällen, in welcher Folge und in welcher Art und Weise Schule, Kita wieder möglich sind und auch unter gegebenen Bedingungen natürlich bestimmte sportliche Betätigungen. Und wir haben darüber gesprochen, dass wir natürlich auch anderen Branchen Perspektiven geben sollten. Und deshalb werden die zuständigen Fachministerkonferenzen beauftragt, bis zu der Konferenz, die auf den 6. Mai folgt, da haben wir das Datum noch nicht genau festgelegt, dann auch Perspektiven und Rahmenbedingungen für die schrittweise Öffnung von Gastronomie und Tourismusangeboten und für die weiteren Kultureinrichtungen vorzubereiten. Immer vorausgesetzt natürlich, dass das Infektionsgeschehen das zulässt. Wir haben heute die Arbeitslosenzahlen gehört und die Zahl der Menschen, die in Kurzarbeit sind. Wir wissen, dass es tiefgehende wirtschaftliche Auswirkungen gibt, die wir versuchen abzufedern. Trotzdem natürlich sind sie mit großen, großen Härten für Beschäftigte, für Inhaber von Unternehmen, für Selbstständige und viele andere verbunden. Und deshalb haben wir diese Dinge im Blick. Aber ich bin der festen Überzeugung, auch die Interessen der Wirtschaft, auch die Interessen der sozialen Kontakte verfolgen wir dann am besten, wenn wir einen Blick darauf werfen, dass wir Schritte vorangehen können bei dem Zulassen von mehr Kontakten, aber nicht wieder zurückgehen müssen. Und deshalb bleibt Vorsicht das Gebot und die Einhaltung der Hygienemaßnahmen auch.